Achso. Kann man da bitte reinstellen? Ey, Krone, kriegst du mal den Fettwurst dann rein? Ja, okay. Den Aufnahme. Junge, hau auf die Sache, sitzt du wirklich fest? Ey, mal ein Video. Ja. Oh, das ist ja ekelig, ist das ja. So, komm, jetzt muss man richtig toll abspringen, ne? Der Absprung ist das A und O. Weiß ja. Wie beim Skispringen. Ey, du kommst da nie drüber. Nein, ich mach keinen Scheiß hier. So, komm mal. Darf ich? Komm, ja, seh zu da. Oh.